Oh mein Gott. Ey, für euch, es verspricht nicht so viel Points, dass wir auch etwas Geiles suchen. Es muss sich einfach lohnen. Guten Morgen, ich bin Jürg, euer Grisha Yeti, und willkommen zu einem weiteren Hockey Ultimate Team NHL 23 Video hier auf meinem Kanal. Ich will hier gar nicht lange drüber reden. Einfach kurz zusammengefasst. Wenn du so etwas, was jetzt in kommt, live willst erleben, dann folg mir auf Twitch. Link ist unten in der Videobeschreibung. Und wenn du willst, weitere Videos von mir nicht verpassen, weil jetzt kommen immer mehr und mehr, da ja NHL 23 draussen ist, unbedingt mir da auf YouTube folgen und natürlich dem Video einen Daumen nach oben da lassen und kommentieren, damit der Algorithmus triggert wird und die Leute mitkriegen, dass ich wieder aktiv bin. Also, hilf mir da dabei und dann wirst du so geile Sachen sehen, wie das heutige Video. Hat mir im Chat, also im Stream, hat der Chat entschieden, dass wir einfach nochmal Packs öffnen. Und zwar für 20.000 Punkte, 150 Stutz. Ein riesen Pack-Opening und du siehst da das Beste vom Besten. Und ich kann einfach sagen, du wirst nicht enttäuscht. Meine Reaktionen sind je nachdem ein bisschen verhalten, weil es spät war und ich habe Nachbauen. Nichtsdestotrotz, hey, zieh das dir rein, das Video, und sag mir doch, was hast du rausgezogen? Also spielst du auch den Modus? Willst du noch mehr von dem sehen? Was hast du rausgezogen, sofern du schon Packs gezogen hast? Und ja, wie gesagt, nicht länger reden, sondern dir ein schönes Video gönnen, will ich dir da mit meinem komischen Deutsch, und jetzt viel Spaß. So. Animation überspringen, alle Anzeigen. Wenn wir da alle Anzeigen, was soll man so durch? Weil wenn wir so durchgehen, das geht super lang und wir haben so richtig Müllzeug sind halt auch drin. Und ich weiß immer noch nicht, was soll ich behalten, soll ich so tief da gerade abstoßen oder behalten, keine Ahnung. Aber ich denke, so etwas behalten macht doch keinen Sinn. Eher abstoßen und die Münzen nehmen, oder? Schon jetzt mal Animation überspringen da, zack. Und jetzt tue ich einfach mal, ich tue jetzt mal alle Anzeigen. Mal schauen, weil, ja, siehst, die jetzt alle durchgehen, wäre blöd gewesen, weil das ist nix. Also aus diesen Packs etwas Geiles zu suchen, ist, glaube ich, eher unwahrscheinlich. Ah, da alle Anzeigen. Ja. Okay, oh, da, ein 82er. Hm? Mal ein Pick, mal ein Pick. Also die Packs sind jetzt nicht wirklich das Wahre gewesen, außer jetzt kriegen wir noch im letzten Pack etwas Gutes. Ja. Etwas Gutes jetzt zum Kotzen. So, erstes Elite-Pack, das wir hier öffnen. Haben wir auch Elite drin? Ja, wir fangen mal mit einer fucking Nummer an. Und der Rest, ja. Ah, da sind schon mal bessere Spieler drin, die wir vielleicht fürs Team könnten auch brauchen. So, komm. Rico. Oh, da haben wir Spiel, da haben wir gute, da haben wir etwas, was wir können brauchen fürs Team. Sehr schön, sehr, sehr schön. Ja, also das ist bisher das beste Pack. Schönes Pack, so darf es weitergehen. Elite Packs for the win, Elite Packs for the win. Komm schon. Jawohl. 7 Oh, Goalie, okay. Okay. Was ist das für ein Primetime? Also, keine Ahnung, aber oder hat er geile Wert für einen 80er? Das letzte Elite-Pack. Letztes Elite-Pack, starten wir mal einen blöden Jubel. Und sonst. Oh mein Gott, hey, was ist das für ein Dreckspack? Richtig dreckig, schmutziges Pack. So, das zweite von diesen Packs, vielleicht haben wir da etwas. Es fängt schon Müll an. Ich kann gerade wieder alle anzeigen, weil es wird nur. Yes! Ma! Ja! Ja! Geil! Oh mein Gott, mit dem MacKinnon! What the fuck? Einer von der besten, von der geilsten Spieler auf dieser Welt! So einer von meinem. Oh, ey, ich könnte grad an meinem Zipfel spielen, wenn er finden würde. Oh mein Gott. Oh mein Gott, so geil. Wow. Oh, ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Und dann haben wir noch irgend so einer und es ist mir scheißegal, was wir noch da drin haben. Jetzt machen wir noch ein paar Untrades offen. Vielleicht haben wir in denen auch Glück. Weil in denen kann man ja Glück haben. Und es regt zwar auf, wenn man etwas kann spielen, wo man dann nicht ansetzt, also arbeiten. What the fuck? Willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Wir zeichnen nochmal. Wir zeichnen nochmal den MacKinnon im Untrade Pack. Das heisst, wir können jetzt andere Spieler und andere verkaufen. Oh mein Gott! Hey, wir sind einfach. Keine Ahnung, ob das. Für mich persönlich ist es Pack Luck hoch 1000. Hey. So, hey, Untrade. Ein drittes Mal brauche ich den MacKinnon nicht. Ich habe jetzt einen Untrade, das ist in Ordnung. Andere Topspieler, so wie er, das wäre noch gut. Und nicht. Oh! Mitchell Marner. Wohl. Auch schön, auch schön. Sehr gut. Komm schon, wir brauchen gute Spieler, wir brauchen gute Spieler. 81, 7, das ist nichts, das ist nichts. Wir brauchen 85 und höher und das ist nichts, das ist alles nichts. Komm schon. Jetzt gerade das erste Pack. Ah. Vielleicht, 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 vielleicht. Okay, Lundqvist, wieder eine Special Card, aber kein wirklich gute Spieler. Ah, haben wir das Glück schon verbraucht? Was der Ovi, habe ich Ovechkin zu? Der Ovechkin zu wäre geil, ja, den habe ich jetzt nicht, der würde ja gerade, der wäre mir ja aufgefallen. Was schaue richtig? Habe ich irgendetwas verpasst? Was habe ich verpasst? Habe ich irgendetwas verpasst, Chat? Okay, ich zeig dir jetzt mal was, Freundchen. Ich zeig dir jetzt mal was. Vielleicht, vielleicht, vielleicht. Ich habe den Ovechkin verpasst! Ich habe den Ovechkin, wie habe ich den nicht gesehen? Und plötzlich könnte der Ovechkin das Pack nicht und ich bin so lost. Ich habe den nicht gesehen. Ich habe gemeint, ey, wie dumm, wie unfähig kann man sein? Ich habe keinen Plan gehabt, wo mein Zustand. Ich war ein scheiß Zustand damals. Komm schon, wenn jetzt nochmal so etwas. Was für ein hässliches Trikot. Und vielleicht haben wir aber Glück mit einem Spieler. Matthew Tkachuk, jawohl. Oh. Hey, den habe ich jetzt nicht übersehen. Den habe ich jetzt nicht übersehen. Den habe ich gesehen, den Spieler. Der ist schön. Schön, schön, schön. Machen wir mal ein Tradable Pack auf. Vielleicht haben wir jetzt ein Glück, dass wir zwischendrin switchen. Einfach mal switchen. John Carlson. Sehr gut. Perfekt. Oh, nee, also ja, okay. Okay, Pack. Zurück zu den Untrade. Untrade Pack. An sich dumm, die zu öffnen. Wird man wahrscheinlich sagen, wieso öffnest du Untrade Packs? Weil ich die Roman Josi ziehe. Der Untrade Packs Beste. Roman Josi. Hey, was ist das für ein fucking Pack-Opening? Was, ey, beste Verteidiger auf dieser Welt? Und wir rennen. Ach du meine Fresse. Was haben wir schon für Spieler gezogen? Und noch etwas dahinter? Ja, Connor, nein. Nein, dahinter nicht. Oh, das wäre auch krass gewesen, noch mehr. Aber hey, was willst du noch mehr mit solchen oder Roman Josi? Komm schon. Ein Scheiß am Anfang, genau, ein Scheiß am Anfang und dann mit in einen unhohen Bombenspieler. Philipp Forsberg, okay, das ist jetzt kein Bombenspieler, aber auch kein schlechter. So, das zweite letzte Pack. Zweitletztes Pack. Oh, ey, so Special-Dinger, immer schön. Oh, ey, an sich, schau mal, das ist an sich kein schlechtes Pack, wenn man so ein bisschen so Spezialkarten sind, aber klar, werden wir nicht spielen, aber verspricht, dass das letzte Pack jetzt gerade richtig reinhaut. Allerletzter Pack geht jetzt an offen. Wird das noch top? Also ich bin so oder so schon mehr als zufrieden. Absolut zufrieden. Hey. Zweimal Nathan MacKinnon, dann Ovechkin und dann wer haben wir noch? Roman Josi noch so. Hey. Also auch wenn das Pack da nichts ist, es ist nichts. Hey, aber das Pack-Opening ist einfach zu geil gewesen. Es ist einfach zu krank geil gewesen, was wir gezogen haben. Wie gesagt, zu krank geil, was wir da gezogen haben. Einfach richtig nice. Wenn dir das gefallen hat, lass mir das mit einem Daumen nach oben wissen und schreib mir nicht, was, wenn du schon etwas gezogen hast, was du hast gezogen, was ist dein beste Spiel gewesen, was du von dem Pack, also ich finde absolut Bombe, brutales 20 1000 FIFA Points Pack Opening Eskalation haben wir da gehabt. Obwohl ich nicht so auslassen können, weil Sport am Abend, Nachbauen und alles. Aber richtig geil. Und ich hoffe, du hast Freude an dem Ganzen gehabt, an dem XXL Eskalations Top Spieler Zücher Pack Opening. Jetzt auf jeden Fall bin ich trotzdem draußen und wünsche dir somit einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstall Wahnsinn,